Não te quimiquem. Eivor, sieh nur! Jemand errichtet einen Außenposten auf dieser Insel. Kjötvis Männer, sie nagen an jedem feinen Fleckchen Land wie Hunde mit Knochen. Selbst wenn du halb tot wärst, könnten wir sie leicht besiegen. Segel runter! Segel! Das war's. Verschwinden wir! Nun wehr dich schon! Segel hoch! Segel! Kjötvi wird uns jagen! Rastloser und brutaler als zuvor! Überrascht dich das? Dieser Krieg tobt schon seit 3 Generationen. Warum sollte er jetzt nachlassen? Du brennst so vor Hass auf diesen Mann, Wolfsmal. Ich könnte mir die Eier dran wärmen. Wären dir ein paar Robbenfellhosen nicht lieber? Gib nur acht, Eivor. So viel Hass macht einen unvorsichtig. Was er deinem Vater antat, hat auch uns getroffen. Du stehst in diesem Kampf nicht allein.
meine Wölfe! Seite. Sehr gut. Schnell zurück zum Schiff! Hä?
gerappt. Wetter, wie gern bin ich auf offener See. Die kalte Brise, der Nebel, die Wellen. Das gibt mir ein Gefühl von Freiheit. Und wenn ich mich dann umdrehe und die hohen Fjorde und den glitzernden Schnee sehe, denke ich, bei den Göttern, die Welt ist voller Wunder. Sieh dort, der Schulterknochen des traurigen Ymir. Die wogende See, sein Blut, sein Hirn, schwebenden Wolken. Vom Allvater und den Seinen für ein standhaftes Kriegervolk gefertigt. Für all das sollten wir dankbar sein. Und wieder hast du es geschafft, Gefühle in Worte zu packen, wie niemand sonst es vermag. Versuch es einfach, Dark. Verse sind nicht schwer, wenn du deinen Gefühlen Luft machst. Ich fühle meine Gefühle, wie ich es schon immer tue. Ohne Worte zwischen uns.